Wir lernen 50 Sätze mit Verben im Präsens Teil 1 Die Sonne scheint am Himmel. Ich esse gerade zum Mittag. Er spielt Klavier sehr geschickt. Sie liest ein interessantes Buch. Wir gehen heute ins Kino. Ihr lernt Deutsch in der Schule. Sie fährt mit dem Fahrrad zur Arbeit. Der Hund bellt laut. Er trinkt gerne Orangensaft. Das Kind malt ein Bild. Wir singen gemeinsam. Der Lehrer erklärt die Aufgabe. Sie lachen über einen Witz. Die Blumen blühen im Garten. Ich öffne das Fenster. Er repariert das kaputte Auto. Sie tanzen auf der Bühne. Die Katze schläft auf dem Sofa. Wir helfen unseren Freunden. Die Vögel fliegen hoch am Himmel. Sie arbeiten hart im Büro. Ich liebe Schokolade. Er läuft schnell im Park. Sie telefoniert mit ihrer Schwester. Die Uhr zeigt drei Uhr an. Wir backen einen Kuchen. Der Zug kommt pünktlich an. Er putzt die Zähne. Sie trägt einen roten Pullover. Die Familie ist gemeinsam zum Abend. Wir schwimmen im See. Der Kellner serviert das Essen. Sie planen eine Reise. Er besuchte seinen Großvater. Ich höre gerne Musik. Sie lächelt freundlich. Das Baby weint laut. Wir kaufen Obst im Supermarkt. Der Regen tropft vom Dach. Er fotografiert die Landschaft. Sie diskutieren über Politik. Die Maschine funktioniert einwandfrei. Ich schreibe einen Brief. Wir suchen nach einer Lösung. Die Flugzeuge starten vom Flughafen. Sie malt ein Porträt. Der Arzt untersuchte die Patienten. Wir lernen 50 Sätze mit Verben im Präsens. Teil 2 Die Uhr tickt leise. Wir besuchen unsere Großeltern. Das Kind lernt Radfahren. Er repariert das kaputte Fahrrad. Sie singen im Chor. Der Hahn kräht früh am Morgen. Ich spiele Fußball im Verein. Wir kaufen Geschenke für die Familie. Die Blätter fallen von den Bäumen. Sie telefonierte mit ihrer Freundin. Der Bus kommt gleich an. Er malt ein Landschaftsbild. Sie backt frisches Brot. Ich helfe meiner Schwester. Wir trainieren im Fitnessstudio. Die Sonne geht langsam unter. Die Katze jagt eine Maus. Er diskutiert über Umweltschutz. Sie trägt eine Uhr am Handgelenk. Die Blumen duften herrlich. Ich gehe in den Park spazieren. Wir freuen uns auf das Wochenende. Der Vogel singt melodisch. Sie spielen Schach im Park. Das Baby schläft tief und fest. Er programmierte Computer. Ich koche das Abendessen. Wir fahren mit dem Zug zur Arbeit. Die Flüsse fließen ruhig. Sie sammeln Briefmarken als Hobby. Der Künstler malt ein Kunstwerk. Ich schaue einen Film im Kino. Wir laufen eine Runde im Stadtpark. Die Kinder spielen fröhlich. Er liest die Zeitung am Morgen. Sie unterrichtet Deutsch. Das Auto parkt vor dem Haus. Die Wolken ziehen schnell vorbei. Ich höre die Vögel zwitschern. Wir gehen im Wald wandern. Der Hund beobachtet die Katze. Sie schreibt Gedichte. Er putzt das Fenster. Ich male ein Bild mit bunten Farben. Wir organisieren eine Party. Der Wind weht sanft. Tragen Sie warme Jacken. Die Musik Die Musik 50 Sätze mit Verben im Präsens Teil 3 Der Lehrer korrigierte die Tests. Die Sonne strahlt am Himmel. Sie fahren mit dem Fahrrad zur Schule. Er macht eine Pause. Ich probiere ein neues Rezept. Wir trainieren im Fitnessstudio. Der Künstler malt ein Porträt. Die Blumen blühen im Frühling. Sie lesen ein spannendes Buch. Das Kind lacht fröhlich. Wir besuchen die Oma im Krankenhaus. Der Regen hört langsam auf. Er fotografiert die Landschaft. Sie schwimmen im Meer. Sie schwimmen im Meer. Ich höre den Fluss rauschen. Wir essen in einem Restaurant. Der Lehrer erklärt die Grammatik. Die Katze streicht um meine Beine. Sie tanzen leidenschaftlich. Das Kind spielt mit dem Ball. Wir lernen Deutsch in der Schule. Der Bus fährt um die Ecke. Er schreibt eine E-Mail. Sie telefoniert mit ihrer Freundin. Ich male ein Aquarellbild. Wir helfen den Bedürftigen. Der Hund rennt schnell. Die Vögel singen im Park. Sie backen einen Kuchen. Das Baby lächelt süß. Er trainiert im Fitnessstudio. Ich spiele Klavier in einem Orchester. Wir machen eine Fahrradtour. Der Regenbogen leuchtet bunt. Sie reparieren das kaputte Fahrrad. Die Blumen duften herrlich. Ich träume von fernen Ländern. Wir organisieren ein Event. Der Architekt entwirft das Gebäude. Sie führen ein Gespräch. Die Sterne funkeln am Himmel. Ich gieße die Pflanzen im Garten. Wir laufen einen Marathon. Der Wind weht stark. Sie studieren an der Universität. Der Vogel fliegt hoch. Ich esse ein Stück Schokolade. Wir schauen einen Film im Kernen. 50 Sätze mit Verben im Präsens. Teil 4 Das Kind träumt von Abenteuern. Er liest ein interessantes Buch. Wir spielen Fußball im Park. Die Blätter fallen im Herbst. Sie telefonieren mit ihren Eltern. Ich schreibe eine Geschichte. Der Maler malt ein Landschaftsbild. Wir backen frisches Brot. Die Sonne geht langsam unter. Sie tanzen bei der Party. Das Baby lacht herzlich. Der Künstler malt abstrakte Bilder. Ich höre Musik aus verschiedenen Ländern. Wir reisen in ferne Länder. Der Regen prasselt auf das Dach. Sie telefonieren mit ihrem Chef. Ich putze das Badezimmer. Wir sammeln Muscheln am Strand. Der Fotograf macht wunderschöne Bilder. Sie trinken einen frischen Saft. Das Kind ist eine Banane. Er läuft eine Runde um den See. Wir kaufen frisches Gemüse. Die Wolken ziehen langsam vorbei. Sie singen im Kirchenchor. Der Architekt entwirft moderne Gebäude. Ich koche ein leckeres Essen. Wir schauen einen Sonnenuntergang. Die Flüsse fließen ruhig. Sie machen Yoga im Park. Das Baby schläft ruhig. Er fotografiert wilde Tiere. Ich bin ein Stillleben. Wir organisieren eine Überraschungsparty. Der Lehrer unterrichtet Mathematik. Die Blumen blühen in verschiedenen Farben. Sie backen einen Kuchen für den Geburtstag. Das Kind bastelt ein Flugzeug. Wir helfen unseren Nachbarn. Der Hund wedelt mit dem Schwanz. Sie trainieren im Fitnessstudio. Ich spiele Schach mit meinem Freund. Wir malen das Haus neu. Der Regenbogen erscheint nach dem Regen. Sie diskutieren über aktuelle Themen. Das Baby krabbelt auf dem Boden. Er schreibt Gedichte in seiner Freizeit. Und das Baby krabbel. Ich höre. Ich höre, dass es nicht so gut ist, dass es nicht so gut ist, dass es nicht so gut ist.